Herzlich willkommen bei meinem ersten Produkttest. Heute zeige ich euch von Minitrix das Startset Moderner Nahverkehr. Das Set hat die Artikelnummer 11134 und beinhaltet einen Lind 41 Dieseltriebwagen. Nun kommen wir zur Verpackung. Das Set kommt in dieser kleinen 30 x 30 cm großen Schachtel, wo der Dieseltriebwagen auf einem hübschen Hintergrund abgelichtet wurde. Das Set beinhaltet den Triebwagen vom Sauerlandnetz, ein kleines Gleisoval in den Maßen 62 x 42 cm, ein Batteriefahrgerät und wie jedes andere Startset auch eine Menge Grillanzünder. Nun kommen wir zum Innenleben der Verpackung. Wir haben hier einmal den Triebwagen vom Sauerlandnetz. Wie ihr sehen könnt, ist er auch schön verarbeitet und in einer schönen Verpackung da drin. Eine Verpackung, wo sich das Innenleben ziemlich schwer rausziehen lässt. Aber mit ein bisschen Geduld geht das schon alles. Und dann sehen wir hier die Gleise mit dem Eingleiser, mit den ganzen Kurven. Hier drunter verbirgen sich auch die restlichen geraden Schienen und das Batteriefahrgerät. Zudem befinden sich hier oben drin, in dem kleinen Kästchen, die zwei Klammern zum Anschluss an die Gleise. Unter der Verpackung, wo normalerweise hier der Triebwagen drin sitzt, befindet sich, wie eben schon angesprochen, der ganze Grillanzünder. Als Grillanzünder versteht sich natürlich einmal hier die Anleitung, wie man das Startset bzw. das Gleisoval aufbaut und das Batteriefahrgerät bedient. Zudem natürlich die Garantieurkunde, die ganz wichtig ist und bitte nicht wegschmeißen. Um den Triebwagen selbst befindet sich nochmal aus PET eine klare Kunststoffverpackung, die relativ schwer aus dieser Pappschachtel zu entfernen ist. Zum Triebwagen. Er besitzt LED-Spitzen- und Schlussbeleuchtung und ist sauber verarbeitet und leserlich bedruckt, was man leider mittlerweile von manchen Modellbahnfirmen nicht mehr kennt. Die Fahreigenschaften des Triebwagens sind sehr gut, auch bei einer kleinen Trafo-Einstellung. Aber seht selbst. Leider hat Minitrix im Triebwagen einen etwas lauteren Motor verpasst, was ich persönlich relativ schade finde. Zum Vergleich zum neueren Lind zeige ich euch einen älteren Fleischmann-Triebwagen, der schon damals einen leiseren Motor bekam. Aber hört selbst. Zum Vergleich jetzt nochmal den Lind. Bei voll aufgedrehtem Trafo hört sich der Lind an wie ein Rasenmäher. Aber hört selbst. Zum Vergleich der Fleischmann-Triebwagen. Beide Züge sind jetzt testweise mit voll aufgedrehtem Trafo bei mir auf der Anlage eine komplette Runde gefahren. Wie man gehört hat, hört sich der Lind wirklich an wie ein Rasenmäher. Trotzdem zeige ich euch jetzt ein paar kleine Impressionen.
Das Startset selbst kostet zwischen 85 und 100 Euro, je nach Händler. Das Fazit zum Set lautet, dass es sich doch für Einsteiger in dieser geringen Preisklasse doch lohnt. Auch wenn statt einem normalen Trafo ein herkömmliches Batteriefahrgerät von Minitrix dabei ist. Trotz des lauten Motors kann sich das Set trotzdem zeigen lassen. Ich hoffe, der Test hat euch gefallen. Wenn ja, gebt mir einen Daumen hoch. Wenn nicht, ist auch egal. Oder schreibt mir einfach in die Kommentare, was ich als nächstes testen soll für euch. Ich würde mich freuen, euch später auf meinem Kanal wiederzusehen. Euer TheMattG 2000.